Ja, wie wollt eigentlich da mit? Das war der Plan. Ihr anderen solltet auch mal dieses Sprechanlagending ausprobieren. Man hört sich dabei an wie eine Art Himmelsgott. Ja, Robohirn. Weg, um unsere Differenzen beizulegen. Wo sin die Dinger da? Rotten die mich weg, oder was? Ein bissel panzerbrechend. Superego, wer ist das? Bitte nicht böse sein. Böse? Du bist gleich tot. Bitte glaub mir, wenn ich sage, dass mir das hier keinen Spaß bereitet. Spaß, ich kenn ja keinen Spaß. Und er kommt nicht zum Spaßen, sondern zum Ballern. Ich hoffe, wir können nach dieser Sache noch Freunde bleiben. Wieder besungen, der schluckt. Der Schluckspecht. Ich hoffe, wir können auch nach dieser Sache noch Freunde bleiben. Freunde werden wir gar nicht mehr. In dem Leben nicht. Und im nächsten auch nicht. Was war das? An der Subsystem. Macht die Schaden? Schaut nix aus. Holzgranaten. Oh, nee. Ich dachte wirklich, wir könnten Freunde werden. Ich nix, Freund. Ja, pass auf, Burm. Mir haben gleich die ganze Suppe abgestutzt. Aber wir haben gespeichert gehabt. Und wir waren ja bei dem Blechgebiet da. Wir empfangen erhöhte Fuchsteufelswildwerte bei den Securitrons aus der Demontageanlage. Aber den kriegen wir klar. Bitte nicht persönlich nehmen. Meine Programmierung zwingt mich ständig dazu, meine Gegner zu töten. So, wie schaut's denn aus? Brandgranaten. Plasmagranaten. Doch nur dazu. Bruder, warte mal. Drei Plasmagranaten vor die Schnauze. Dann knallt es. Bitte. Panzerbrechend. Bringt was. Superego ist super tot. Ein Handschuh. Ja, pass auf, ich wollt ja. Mehr da hinten. Und was brauche ich hier? Oh Scheiße, wen ist da? Robohirn? Robohirn, warte mal. Und der Köter kriegt auch nicht ab. Wie trifft er das? Der fix. Okay, Mann. Püree, bissje Hundefleisch. Überleben. Nimm des ja. Da kummt de Scheiß zumindest wickert. Passt des? Passt, oder? Bleib in den Krieg. Aber hallo. Der Polizeiköter. Wegbraten. Zeit, mich mit etwas Mentats zu belohnen, die einem so einen frischen Atem geben. Und? Wie schaut des aus mit meinem Ziel? Wo bin ich jetzt? Y17. Die medizinische Einrichtung. Ja gut, ich muss da rein. Ohne Wenn und Aber. Wenn sie die hätten. Aber ich fahr noch Köter. Wie geht das jetzt? Und? Wo is die Tür? Ach so, da rum. Aber medizinische Einrichtung klingt gut. Ich hab die Heilung haben. Oh Gott, ein Schrott, Kevin. Zu meiner Freundin natürlich. Mein Gott, wenn ich Hände hätte, würde ich Ihnen das Leben aus dem Körper würgen. Panzerbrechend. Acht Schuss noch. Hab ich gespeichert gehabt? Mit der ordentlich. Du blöde Sau. Der is fix. Der brennt mir den Storch. Der Hammi. Genau das habe ich gebraucht. Durch die Gegend streifen auf der Suche nach jemandem, der mich in Stücke reißen will. Wer den Doktor ordentlich. Oh, Scheiße. Mit ordentlich. Der dreht mich ordentlich ab. Mein Gott. Rambo. Gut is er. Mein Status? Wieder besser. Aber er da drunten, glaab, der tobt e bissel. Komm gleich. Genau das habe ich gebraucht. Durch die Gegend streifen auf der Suche nach jemandem, der mich Ja, bist du doch ordentlich. Also, Buam, ich glaab, des dauert bei dem. Der schluckt des weggert. Oder wir nemmen mein Plasma, wo is? Genau das habe ich gebraucht. Durch die Gegend streifen auf der Suche nach jemandem, der mich in Stücke reißen will. Der Blaster Master da. Oh, der probt mich. En Grillmeister. Der Herr Doktor Grillmeister. Ausgrillt. Und er grillte nicht mehr. Was hat er da? Von Bedeutung? Nein. Aber des drum, was ich gesucht hab, des hab ich noch nicht, oder? Befürcht ich. Wie kommst denn du rein? Hab ich's jetzt? Schon, oder? Hätt ich grad da zwei Ziele, gell? Da drüben irgendwo. Oh Gott. Komm, raus da. Wo is, wo hab ich? Und mehr wollte er nicht. X13. X13 wo? Da hinten. Oh Gott. Schnell reisen, kann ich nicht. Feinde, wo sind die Feinde? Fasel, Fasel, Fasel. Merkt ihr, wie ich meine Wut abstrahiere, Denkfabrik? Ich verabscheue euch so sehr, dass ich meinen Hass generalisiere. Ja, das Robohirn. Ich dachte wirklich, wir könnten Freunde werden. Nein. Niemals beste Freunde. Und zerplasmat. So, was sagt der? Der will schnell reisen. Dann spart er das. Jetzt bin ich, wo bin ich dort? Denkfabrik. Und du erinnert. Ja, wollt ich jetzt am Becken. Womit kann ich dienen, Sir? Sehr. Alter, die Kugel doch. Brauchen mer. Der Prototyp, den möcht ich reparieren. Nochmal Handschuhe? Nee, gut. Wobei, die da. Weg damit. Ah, guten Tag, Bürger. Bibliothekseinheit 232,7 ist online und bereit, aufrührerisches Material zu vernichten. Sicher, Bürger, das ist meine Pflicht und mein Lebensinhalt. All diese Vorkriegsbücher voller aufrührerischer und komplizierter Gedanken. Werfen Sie sie einfach rein und ratzfatz habe ich sie zermahlen, geschrubbt und sauber, weiß und aufruhrfrei wieder herausgepresst. Bücher? Was bringt es, den Aufruhr auszumerzen, wenn die Aufrührer Zugang zu Mitteln haben, neuen Aufruhr zu erschaffen? Ich kann auch Bleistifte und Klemmbretter verarbeiten. Einen Moment. Bleistiftverarbeitung offline? Offline! Entschuldigung, Bürger, scheinbar haben sich Verräter mit diesem Modul davongemacht. Wenn Sie eine Kopie dieses Moduls finden, werde ich mich glücklich schätzen, Ihre Fähigkeit, aufrührerische Literatur zu erschaffen, auszulöschen. Leere Bücher sind besser für den Geist, Bürger. Echte Wissenschaft von echten Menschen in Kitteln hat gezeigt, dass neue Gedanken das Hirn verwirren. Leere Bücher entmutigen den Leser, keine Fragen zu stellen, sondern blind und eifrig das zu akzeptieren, was man ihm vorsetzt. Sie könnten sie auch verwenden, um ein Tagebuch zu führen, schätze ich. Ja, Kumpel. Is ja fast wieder in der Realität. Bürger, das klingt gefährlich aufrührerisch. Wenn mein Reindoktrinationsmodul aktiv wäre, könnte ich mich für Sie darum kümmern. Leider wurde es aus Budgetgründen geschlossen. Sie müssen also Ihre eigene Indoktrination durchführen. Für den Anfang benötigen Sie einen Käfig, der über Ihren Kopf passt, und einen Sack Nacktmulle. Fragen. Bleiben Sie. Ist das nützlich? Wenn Sie noch keine Kommunisten in Ihrem Hinterhof gefunden haben, Der Beckendoc. Na sowas. Der alte Autodoc ist wieder online. Nun gut, kommen Sie her, damit ich Sie mir ansehen kann. Sie haben da ein paar ernsthafte Verletzungen. Gerissene Patella, zwei geprellte Rippen und, wenn ich mich nicht irre, fehlt Ihnen Ihr Gehirn. Kommen Sie besser herein, damit ich Sie mir ansehen kann. Ein fehlendes Hirn. Bei den Bayern normal. Eine Heilung. Körperteile austauschen. Suchen Sie nicht gründlich genug. Vollkommen gesund, jawohl. Geht da was? Nein. Ja, diese Hologramme, die ich find, kann ich da einpflanzen. Fußknochen mit den Beinknochen verbunden. Beinknochen mit den violetten Ein Kuchen? Knochen verbunden. Der Schalter, geht da was? Nein. Der Safe war leer. Ein Rückgrat, das meint er, was? Ein Herz. Wo ist mein Hirn? Das fehlt mir noch, gell? Der Autodoc, du, warte mal. Benötigen Sie sonst noch etwas? Ein psychologisches Profil brauch ich net. Ein sehr guter Entschluss. In Ordnung. Ich muss nur die Implantat installieren. Was hat denn das? Eine Operation durchführen. Ringstrahlung. Warte mal. Was hat das? Geht noch net. Ja, pass auf, Mann, wir sausen jetzt zum nächsten Ziel. Wo ist denn rausgegangen? Ja, warte mal, Denkfabrik. Das ist mal richtig. So, ich wollt da hinten aussehen. Warte mal. Ein Kistel, war ich da schon? Noch net, gell? Pass auf, mein Suff ist fort. X12. X12 Forschungszentrum. Mit reinschauen oder was? Wenn du da bist. Was haben die da? Halt, wir bräuchten Goodies. Wobei, das ist Sushi. Dieses Schutzschild. Wie können wir das deaktivieren? So zumindest net. Ja gut, hat sich schon erledigt. Mehr Robohunde, das freit mich. Au. Die unverschämte Kötterschü. Und dann frisst er dich. Der fix. So, bin ich da reingehauen? Ich glaub, das wird net mein Tag. Kuckuck. Moment, Ladehemmung. Geht wieder. So, der Bison ausgekötert. Und der andere Depp. Der Lobotomit, wie schaut denn aus mit uns zwei? Der gemeine Nachtpirscher. Weiter, bitte. Ich hab ein Schwein pfeift. Oder mein Nachtpirscher. Die Fresse poliert. Passt, oder? Muss einmal. Und ein Stufenaufstieg, jawohl. Der dritte heut schon. Reparieren, ja, pass auf. Auf 40. Leichter 40. Da zwei. So, 50. 48. Der Jäger. Der Freund der Nacht, bin ich gar nicht. Explosivschaden, mache mer. Aufsteiger, Stufe 20. Pass auf, kartenmäßig müssen die da hinten. Aber so weit kumm ich gar nicht. Und jetzt pirschen hier die Köter. Aber leveln kann mer damit schon. Oh Gott. Bock auf mehr Pirscher? Aber selbstverständlich, die rühren mich. Wobei, hol die Bombe. Ey, fix. Du bist doch gefort. Wie schaut's aus? Mehr Pirscher, nur her damit. Die prügeln die schon weg, diese Kreaturen. Wenn's weitergeht, bin ich gleich um. Auf Level 21. So, pirscht heran. An den Mann. Ja gut. Den Schädel abgepirscht. So, wie schaut's denn aus? Bräucht eine Munitionsspende. Magnum. Ich glaub, ich sollt mir eine Magnum zulegen. Sensormodul, brauchst das? Eher weniger. Mehr rechts von mir, gell? Oder ich lauf da in die. Ich glaub, das geht ein bissel schöner. Signal Hilfssender. Geht drum. Finanzen Klemmbrett. Und was gibt's da? Frisurverbesserungen, ja, die hab ich nötig. Keine Munition? Dann bin ich gleich wieder fort. Und was möchtest du? Hey, fix. Deinen Kung Fu, du. Wer schießt denn do? Die Blechkübbeln? Kjemen die do hummer? Nee, genau. Bist du dumm, ey? Freunde, die schießen scharf. Die packen die Raketen aus, oder so. Oh Scheiße, Jimmy kommt oben. Geht des? Geht schon, oder? Die Klunker do krieg ich nix. Ich habe eine persönliche Nachricht von Uncle Sam. Wart, wenn ich runnerkomm. Dann gibt es Hiebe. Nichts ist mir lieber, als eine andere arme Sau für ihr Land sterben zu lassen. Ein Blechkübel, wo bist denn? Der Schmerz ist nur die Wobei, auf die Entfernung triff ich nicht so. Mit der Katze ist der Biss. Peilchen erhöht. Hier, Tablettenschiene hab ich nur. Paar weggefressene Dinger werden. Alter, einen Whisky brauch ich, ja? Abhängig, denk ich mir. Schwer abhängig. Von alles. Mit der Gazzi. Es wird brutal. Der war der Gazzi. So, wir sind hier bei den Botanischen Gärten, hat er gemeint. Oh Gott, wo kommt der hin? Wahrscheinlich da drum, oder? Und wer ist das? Patient 0. Eine dicke rote Paste. Friese. Schmieren wir mal das Brot. Das Ding. Wer schießt da? Also, bumm, hoffentlich is der Drum, dass ich suchte. Die Samenpackung, tu ich da mit. Wobei, hau ab. Das, was ich wollt, hab ich. Mehr brauch ich gar nicht. So, dann fehlt mir grad eins, gell? Dann hätt ich's. Aber Do rüben kann's gradlich werden. War der neeje Mister Katzi am Werk? Ah, der hat mehr Tabletten. Trifft sich ganz gut. Ja, da müsste man, pass auf. Mehr da außen rundum. Das bedeutet, den Weg laufen. Wollt der? Wollt, oder? Jetzt fehlen mir grad die Schweinereien. Kuckuck, die Schweinereien. Was hat's denn? Fasel, Fasel, Fasel. Merkt ihr, wie ich meine Wut abstrahiere, Denkfabrik? Ich verabscheue euch so sehr, dass ich meinen Hass Magneto-Hydraulik-Komplex. Da drin? Treib ich gar nix. Gibt da irgendwo einen Militärkomplex mit einem Haufen Munition? Der hat mir besser gefallen. Aber bumm, das war einfach. Lichtschalter und Jukebox. Gibt da mehr? Etwas Muni. Ja, wart einmal. Eine Wurfwaffe, die kann ich behalten. Kiste? Nein. Na gut. Freunde, aus do. Raus aus der Suppe. Und zurück zum Becken. Mutanten-Höhlenpilz. Schmeckt auch, oder? Also, wart einmal, gibt da noch was? Oh Gott. Muss ich wieder da oben? Ja, da müssen sie jetzt. So, weiter rennen. Wappnen Sie sich gegen einen Angriff von Doktor Möbius! Oh, Scheiße. Also, bumm, da bin ich schlecht drauf. Ohne Impulsgranaten. Gloow ich dir nix. Meine Aggression erhöht sich linear. Hörst du, Denkfabrik? Noch 100. Aber der Nordtunnel bin ich richtig, hätt ich gesagt. Welches Geschütz? Patronen, paar Korken. Mehr? Nix, oder? Alles Kleinigkeiten. Nimm ich du mal, ui, wollen wir nicht, oder? Das Auge von Möbius sieht dich. Oh, Scheiße. Der Wissenschaft sind Sie nicht gewachsen. Gefangen zwischen den Skorpionen. Da renn ich. Aber hurtig. Bevor ich dort bin. Mir entkommen Sie nicht. Und sie waren überall. Wer schießt nur so? Und, wie schaut's aus? Kein Sound mehr, aber Skorpione. Da rennt. Oh Gott, rennt die Natur nicht. Freunde, was mit mir? Eiskalt erledigt. Da bin ich eingpennt. Ein bissel, als ob mich zerbrödelt. Roboskorpion, greif an! Der fix. Immer eine Mafia, diese dumme Sau. Da rennt. Geht da hinten rundum. Mysteriöse Höhle. Geh lieber du rein. Kann nicht schlimmer kommen. Die Bleifliege. Na gut, geht nix aus. Eine legendäre Bleifliege. Freut sich die wahrscheinlich, oder? Wenn man sieht. Die sprang vor Freude. grad die Frage. Wie kriegen mer die klor? Das Luder? Ja gut, überzeugt, kriegen mer net klor. Nein, net die. Den dicken Brummer. Also bei mir, ich glaab, die kriegen mer net klor. Wenn ich die triff, dann schießt die aus de Hosen. Ja, pass auf, mein Plan is, ich kämpf mich zurück zum Becken. Und dann wer ich meine Pause einlegen. Los, meine Schergen! Stecht sie im Namen Alkes! Freunde, so rennt. Wie schaut do aus? Die Ladestation. Der da. Der wütet da rum. Dieser Rüpel. Da sind immer die Skorpione. Immer auf die Fersen, nie wieder. Geht do was? Aa net. Wie schon aus, kennt man die. So, wir wollten ja zum Becken. Geschwind. Was is das für eine Bombe? Komm, das is gut. Jetzt fliegen wir. Pass auf, meine Heilung. Wobei, warte mal. Da war doch irgendwas mit dem Lichtschalter. Oh, ja. Ja. Zieht ihr die Musik rein. Es ist gut, wieder online zu sein. Deine Aufgabe? Welche hat er denn? Ich bin ein akustisches Genie, Kumpel. Der alte Doc Moe hat mich für die Entwürfe seiner Schallwaffen benutzt. Gib mir ein gutes Bass-Sample und ich mach dir eine Schallwelle, die Jericho aussehen lässt wie eine Tröte. Hast dir einen Schallemitter besorgt, was? Bring das alte Ding mal her. Wenn du ein paar Platten hast, lass ich das Baby für dich singen. Oder schreien. Wenn dir das lieber ist. Richtig so, Daddy-O. Wirf's einfach an und ich mix dir süßen, süßen Sound. Der Opernsänger. Aha. Der Schallemitter, der is fort. Hey, naja. Das ist eine Schande. Niemand sollte ohne Musik durchs Leben gehen. Pass auf. Von Doc Boney. Den hab ich noch nicht gehabt. Hat in der Lichtschalter? Nein. Wo war denn der zweite? Benötigen Sie so Wir benötigen ein bisschen Heilung. Spukt jetzt im Med Center. Singt immer noch den Blues. Das war ein schönes kleines Nickerchen. Wie lange war ich weg? Der Ladykiller. Ach Sie, ich wette, das sagen Sie zu allen Lichtschaltern. Nur die, die sexy sind, natürlich. Jetzt weiß ich, dass Sie mit mir flirten. Und es funktioniert. Warum nehmen Sie nicht das hier zur Erinnerung an mich? Ein Partylöwe. Hat den hab ich gebraucht. Oh, die. Glauben Sie mir, Schätzchen, ohne diese kleine, kaltschnäuzige Eiskönigin sind Sie besser dran. Diese Schlampe. Sie denkt, sie ist so viel besser als alle anderen, nur weil ihre Prozessoren größer sind. Oh, sie macht mich so wütend. Klar doch, Schätzchen. Ich war Dr. Möbius' persönliche Assistentin. Wir haben, Mist, was haben wir noch mal studiert? Oh ja, Erleuchtung. Nein, nein, warten Sie. Beleuchtung, so ist es. Wie Beleuchtung die menschliche Interaktion beeinflusst. Oh, das war super aufregend. Es stellte sich heraus, dass einige hübsche bunte Lichter die Kommunikationsfertigkeiten verbessern. Oh, liebend gern, Schätzchen, aber ich habe dieses Programm nicht. Alle Daten der Experimente sind verloren gegangen. Sie müssten in diesen schrecklichen alten Krater gehen und die Sicherungskopie finden. Eine Sicherungskopie. Tschüss dann. Tschüssi. Jetzt gehen wir erstmal handeln, tät ich sagen. Womit kann ich dienen, Sir? Nein, warte mal. Sehr wohl. So, wir brauchen neue Granate, kriegt er nicht, oder wie? Stimpacks hat er keine. Eine Magnum, so mej hotst du die? Ja gut, überzeugt. Oder nicht? Die Selberhandpistole. Wobei, die war mann schwer. War nicht mei Fall. Die 12-Millimeter-Granaten. Die brauch ich grad nicht. Brauch ich die Zellen? Nimm mit. Nägel, nimm her mit. Ja, pass auf. Ein Ziel hat man noch. Machen wir das noch, hä? Was sagst du denn? Wenn ich mit dem Becken rummache, würden Sie mich dann beachten? Wer sollt da rum? Heureka! Oh, Scheiße. Skorpione. Vor der Haustür. Oh Gott, noch mehr Ziele, schön. X13, wo war denn das? Da drüben. Und du als Reisender? Beschissen, oder? Ja, die schon. Mit Plasma kriegt er nicht, oder? Der schluckt, der Hund. Oh Gott. Die Deppen sind auch zurück. Zu meiner Freude. Und der rennt um sein Leben hin, siehst du? Gehst du mit? Du Depp. Pass auf, wie schaut's denn aus? Probieren wir's noch. Da mitzugehen, ha? Zu X13. Und dann eine Pause einzulegen. Das ist ein guter Plan. Allzu weit war's ja nicht. Da kann man zumindest behaupten, wir hätten was geschafft. Der Weg zu X13, pass auf, das hab ich schon gesäubert. Großteils. Oh, Scheiße. Da bist du natürlich wieder rum, gell? Zeit, dann umso mehr. Oh, Köter, geh mal doch. Abscheulich. Nicht mehr gern. Der Meister der Abscheulichkeiten. Und wo war das? Der macht mich kalt. Wo sind die Hologramme? Weiß keine Sau, gell? Hab ich keine Munition? Wobei mit der Knarre, glaub ich, werd ich nicht glücklich. Oh Gott, die spawnen noch. So, wer geht da spazieren? Das ist sehr gut. So, sterbet! Laubbläser. Und? Wer geht da rum? Ihr Köterlein, oh Gott, hier geht Hilfe. Jetzt wird's cremig. Ich befürchte, da komm ich nicht um. Bei den ganzen Gegnern. Der Traumtänzer. Pulverisierer. Und der tanzt im Traum. Ihr Köter, bin in Sicherheit. Da herum erwischt mich keiner. Also, sie kackt einfach. Aber weiter gehen wir ja nicht. Ja, ihr Köterlein. Da unten gefallt er mir. Da unten genauso. Noch Pirscher, Pirscher mit Vierer. Bitte feig schön. Bitte nicht die Pylonen berühren. Pylonen sind diese leuchtenden Dinger. Bei abgestürzten Pylonen rufen Sie die Sicherheit. Herr Pirscher. Du pirscht heran. Du Genickbscheißen. Moment. Den hab ich besorgt. Die schlimmste Art und Weise. So, was sagt er dann? Ja, beschwört, oder was? Los damit! Im Zirkus da! Noch mehr Pirscher? Nimmer, oder? Zum Glück. X13, ich komm jetzt. Wenn ich Glück hab. Außer es pirscht noch jemand. Der fix. Und die pirschten hier. Ja, bitte, Mann. Hab ich gleich für die Socken. Buffout. Bleibt das eine. Ich mein, in Not friss ich alles. Weinabhängig. Geht noch. Oh Gott, wie viele Feinde sind. Pirscher, Zauris. Der hat ein ganzes Rudel. Und die Dicken. Und wo war das? Bald wird die Wissenschaft nur mir allein gehören. Freunde, weiter geht's. Ich trete voraus. Eine, du. Du Heiliger. Handschuhe, Stiefeln, Brustplatten, oh Gott. Aber bevor wir das machen, machen wir eine Pause. Betritt das Waffenkammerl. Feldpistolen-Prototyp. Aber wie kann ich das deaktivieren? Weiß keine Sau, gell? Oder mer den Level noch mache, bevor mer pausieren. Beschädigter Prototyp. Wie sin die Handschuhe? Aha, die hammer schon. Brustpanzer. Dann fehlen mir grad noch die Stiefeln. Tagebuch, nimm her mit. Rumforschung. An Prototypen. Einen Hammer brauch ich nicht. Den hab ich eh dabei. Serienmäßig. Also, Bummi, hops. Der experimentelle Tarnanzug. Die Paste. 17. Vielleicht en 15. Schweinereien? Nein. Die Hochachtung. Aber eine Hochachtung brauchen wir gar nicht. Wer bräucht Munition? Bloß schwer, kommt schon mal nicht rein. Ja, wer braucht denn einen Key? Wo geht denn doch? Ja gut, entriegelt. Entriegelt vom Entriegelungsmeister. Wo saufen die da? Nuka-Cola Victory. Das is doch harter Stoff. Die pfeift richtig rein. Und Level 1. Dr. Kalis. Ja gut. Ich glaub, wenn's wichtig is, dann kommt's schon runner. Der wird nervig. Das ist en Testlabor. Test Area. Die Nachtbildschirmforschung, das freut mich. Das bedeutet, wir kriegen da drinnen mit Nachtbildschirm zu tun. Die Nachtbildschirme meines Vertrauens. Wart einmal. Stimpacks. Fünf Stück. Wie limited. Oh Gott. Bitte net. Einen Vorschlag, brauchen wir keinen. Wir bräuchten gerade einen Nachschlag. Ich befürchte, die können bald runter, oder? Und dann geht er rund. Mehr Nuka-Cola. Fünf Stimpacks. Der Pirschersaft für zwischendurch. Saftiges Grün. Schmeckt das auch? Ein Geschütz. Die Testauswahl, die können wir aussuchen. Was sagt er noch? X13-Dokument. Alle X13-Tests abschließen. Optional. Also koppel ich das Ding und dann bin ich fort. Wie die so stehen, ist wurscht. Aber wir könnten, wart einmal. Stealth Boy. Muss ich weg. Das is mei Robohirn. Riechst du mich? Der Briefbeschwerer. Bräucht ich grad das Dokument, gell, dann bin ich fort. Blast off to the future. Jetzt stellt der Mülleimer genau da her. Ein frischer Hopfe. Aha, bumm, das schaut gut aus. Und ein Stufenaufstieg, jawohl. Stufe 21. Alter, wieder mal Schusswaffen. Sprengstoff. Energiewaffen. 250. 250. Überleben. Passt schon. Einbruch in X13? Nein. Nicht mal der El Mona war leichter als gedacht. verbirgt sie vor meinen Roboskorpionen. Stecht den Eindringling! Stecht ihn bis zum Umfallen! Aber rennen die durch, oder was? Oh, Scheiße. Die Skorpione hab ich grad vergessen. Kriechen wir weiter und suchen was anderes, das wir stechen können. Wir kriechen. Also ich zumindest. Sind Sie sicher, dass Sie etwas gescannt haben? Bin fort bei mir. Ich glaub, das schließ ich noch ab. Dann hab ich das. Aber da um mich her. Der steht genau vor der Haustür. Zeit für Gewalt. Nein, geh weg. Du Depp, du kannst singen. Mir entkommen Sie nicht. Scheiße, nur zu. Komm, ist gut. Zeit für Gewalt. Dr. Möbius, 0. Sie meinen, dass der X66. Auditivkameraanzug Sie vor mir verbergen wird? Da irren Sie sich. Der fix. Die dumme Sau springt nicht. Oh, Freunde. Komm, Hülle gegen mich. Achtung, Big MT! Die Chancen auf einen klaren Himmel liegen bei 95 %. Dazu stellenweise Artilleriefeuer. Der Kackfischer. Ja, Mann, weit bin ich nicht gekommen. Unser Lobotomit, 3. Der Wissenschaft sind Sie nicht gewachsen. Sie meinen, dass der Level links herum. Tarnanzug Sie vor mir verbergen wird? Da irren Sie sich. bescheuerte Pirscher pirscht nimmer. Und ich schleich mich den schnellsten Wege. Okay, Ladies, zurück in die Denkfabrik. Und der möcht jetzt. Ja, wieder. Aha. Kumpel, wie schaut's denn aus da? Deinen Krempel hab ich. Haben Sie schon die Technologien zurückgeholt? Wie bereits angezeigt, brauchen wir sie. Dr. Klein, ich hab's. Was? Das haben Sie? Ihr Überleben, ganz zu schweigen vom Erfolg, wurde kaum von meinen Berechnungen erfasst. Jetzt muss ich nur noch meine Übertragungsdatenbank überprüfen. Möbius macht sie immer mit seinen psychotischen Anrufen voll. Oh ja, da sind die Baupläne. Wie Sie gesagt haben. Wie aufrichtig. Ja. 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 Nein, ich meine ja. Ich muss diese Technologien nur kurz analysieren. Sie sind sehr fortschrittlich, wissen Sie. Ich weiß, wie diese Technologien funktionieren. Natürlich weiß ich das. Wie Sie wissen, haben wir sie bereits in klar abstrakten, widersprüchlichen Aussagen beschrieben. Warum sollten wir das tun, wenn wir nicht sicher wären, wie man sie verwendet? Also lassen Sie mich ein wenig, ich werde es rauskriegen. Ja, pass auf, mit der Wissenschaft kann ich nix ausrichten. Mit Reparieren erst recht nix. Mit Schleichen. Einig, oder? Nein, das ist zu einfach. Es würde nicht alleine arbeiten. Es ist etwas unselbstständig. Lassen Sie mich etwas überprüfen. Aber natürlich! Ich hab's! In den Bauplänen wurde eine Override-Sequenz versteckt, mit der man die Tür zur verbotenen Zone öffnen kann. Nun, nicht versteckt. Sie ist eigentlich ganz offensichtlich, direkt hinter dem Äquivalent eines programmierten Kaffeeflecks. Sie scheint in rekursiven Code eingelassen zu sein. Da und da ist er schlecht kommentiert. Oh, und Leerzeiger, sehr schlampig, Möbius. Mit der Antenne verstärkt man die Schallfrequenz des Emitters. Mit dem Tarnanzug umgeht man das Schloss der verbotenen Zone. Das könnte klappen. War das mein Plan? So muss es gewesen sein. Manchmal überrasche ich mich selbst. Die Tür ist offen. Und jetzt kriegt Möbius, was ihm zusteht. Die Tür sollte jetzt entsiegelt sein. Jetzt ist Schluss mit den Drohungen. Jetzt schicken wir Möbius eine ebenso bedrohliche Botschaft zurück. Und diese Botschaft ist die Wissenschaft. Überbringen Sie ihm diese Nachricht und Big MT wird von der Schreckensherrschaft des Möbius befreit. Sie können jetzt gehen. Das war Ihr Einsatz. Aber bevor wir die Schreckensherrschaft beenden, werden wir pausieren. Was ist denn da drin? Schau mal noch. Und? Was gibt's da? Munition? Nein. Ein paar Korken. Und? Warte mal, Stimpacks. Den Dinosaurier. Patronen. Wart emal, en Scotch. Ich brauch jetzt en Mindfender. Handschuhe, her damit. En Strahlenanzug, den brauchst net. Red-X. Tabletten für meine Sucht. RadAway. Und mehr Tabletten. Ja, pass auf. Die Türen da hinten räum ich auch noch ab. Aber da gibt's ganz sicher eine Pause. Ich höre, wie Sie mit Ihren penisbewehrten Füßen umherstapfen. Geht da was? Nein. Muni brauch ich unbedingt. Und die Kleiderkammer? Teddybären. Ja, Mann, der Krempel bringt ja nix. Ja gut. Ich dät mal sagen, wir legen jetzt eine Pause ein. Eine wohlverdiente. Pass auf. Im Becken zurück. Schlafzimmer, da hinten. Wart emal, das da. Ach je. Partielle Funktionalität wiederhergestellt. Das ist suboptimal. Und wieder mal der Ladykiller. Oh, nun, das ist sehr süß von Ihnen. Vielleicht können wir eines Nachts Theoreme diskutieren. Aber erst später. Lassen Sie mich. Baby, ich muss weg. Sicher? Denn wir legen jetzt eine Pause ein. Okay, Leute, dann also beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Bis dann und Servus.